Hallo miteinander und herzlich willkommen zu meiner ersten Sessionsrückschau von der Wintersession 2019. Als neu gewählter Parlamentarier natürlich mit enorm viel Eindruck zurück auf Zürich gekommen, aber ich will mich auf 4 Themen beschränken, sodass das Video auch nicht zu lang wird. Thema Nummer 1, Start-up-Förderung. In meinem Wahlkampf habe ich gesagt, es soll maximal einen Tag gehen, wenn man ein Unternehmen gründen in der Schweiz. Ich habe dann auch mit Handelsregistern geredet, was man optimieren kann. Und im Nationalrat haben wir dann ein Dossier gehabt, die Revidierung des Obligationenrechts, das vorgesehen hat, dass man als Startup, wenn man gewisse Bedingungen erfüllt, nicht mehr zum Notar gehen muss, sondern eine sogenannte erleichterte Gründung direkt beim Handelsregister machen kann. Ich habe das unterstützt, die FDP-Fraktion mehrheitlich auch. Leider hat es keine Mehrheit gefunden. Das Geschäft geht zurück an den Ständerat, leider ohne diese Klausel. Ein zweites Thema, das wir nicht im Nationalrat beraten haben, aber für Parlamentarier sehr wichtig ist die Kommissionszuteilung. Das heisst, in welchen Fachkommissionen werde ich in den nächsten 4 Jahren wirken können. Und da ist mir einerseits die Staatspolitische Kommission zugeordnet worden. Das geht um Asylfragen, um Migrationsthemen, aber auch Datenschutz und sonstige staatspolitische Fragen. Und als zweite Kommission habe ich die Geschäftsprüfungskommission bekommen, die eigentlich den Bund und bundesnahe Betrieb kritisch in ihrem Arbeiten begleiten und so ein bisschen auch den Steuerzahler und Steuerzahlerin eigentlich vertreten. Zudem kann ich als ersten Ersatz in der Gesundheits- und Sozialkommission Rentenreform, aber auch Krankenkassenprämie, diese Themen mitbesprechen. Und so, glaube ich, habe ich eine schöne Fülle an verschiedenen Themen. Ein drittes Thema, das wir besprochen haben, ist Cannabis. Pilotversuche, die wir neu erlauben für Städte in der Schweiz. Und zwar haben Städte ja einen sehr progressiven Umgang mit weichen Drogen. Und da wollen wir den Städten die Möglichkeit geben, dass sie Erwachsene kontrolliert und wissenschaftlich begleitet Cannabis abgeben. Und ich finde das eine gute Idee, weil es einerseits den Schwarzmarkt eliminieren und andererseits hat man einen kontrollierten Umgang mit weichen Drogen. Das ist zu befürworten. Der Nationalrat hat das auch so gesehen. Das Geschäft geht jetzt zurück in die Kommission. Und das letzte Geschäft, das jetzt nicht so emotional belastet ist, sondern eher zahlenlastig, das ist das Budget für das Jahr 2020. Im Dezember wird eigentlich in jedem Parlament in der Schweiz ein Budget beraten. Unseres hat über 75 Milliarden Einnahmen und Ausgaben. Es schließt mit einem Plus von über 300 Millionen Franken. Die FDP war sehr sparsam. Sie hat sich aber im Bereich Bildung und Innovation und Forschung für Mehrausgaben ausgesprochen. Da müssen wir in Zukunft investieren. Aber die Schuldenbremse haben wir einhalten. Und so freut es mich, dass wir ein ausgeglichenes Budget auch für das nächste Jahr haben. Das sind einige Einblicke von Themen, die mich beschäftigt haben in den letzten 3 Wochen. Wenn ihr mehr ins Detail Erfahrungen habt, was ich mache, dann folgt mir doch auf Instagram. Da gibt es fast tagtäglich Updates aus der Politik. Aber jetzt ist die Politik für dieses Jahr mal zu Ende. Ich danke euch ganz herzlich fürs Folgen und fürs Unterstützen, gerade in diesem Wahljahr. Ich wünsche euch und euren Liebsten schöne Weihnachten und einen guten Start ins neue Jahr.